Verbinden. Die vorherigen Runden gesehen hast, Alter. Streaming-Software verbinden, aber leise starten. Oh, sehr gute Verbindung. Ja, das is ja hervorragend, schau hi. Hammer live. Live. So, dann mache mer einen normalen Battle Royale, oder? Einen Zwoaer. Ja, einen Zwoaer mache mer wieder. Erste Runde des Tages, mal so direkt verkacken. Ah, fuck, jetzt hab ich ein Ding nicht gemacht, oder? Das komische, wo war das? Wie heißt denn das, damit das halt so über, na, Streamverzögerung ist deaktiviert. Hä? Ja, keine Ahnung. Schaust du grad zu, Tobi? Na. Ah, die Liz schaut zu. Ich verstehe. Ich denk mir schon, hä? Hallo Liz. Die Liz dreht unsere Wiedergabezeit auf für heute. Holy moly, wo muss ich hin? Was doch? Na, auf den Tower gehen mer. Ja, du bist da. Es kommt ein runnergehupft auf die. Wallah! Wallah, mit Alhamdulillah! Ah, Tobi! Ja, klar, das war's wieder komplett. Oi. Oi, ich bin gar nicht im Game drin. Weißt du, wie ihr. Wallah! Wallah, wieso hab ich einen Sniper, Alter? Ja. Und steh vor einem, oh, der hat keinen Sniper, es ist so dumm. Wieso land ich da? Oh, ich bin so schlecht im Snipen. Da ist einer. No! Der Schuss ist einen Millimeter vorbeigegangen. Aus der Luft hab ich ihn einfach gesniped mit dem Fallschirm, Alter. Mein Gott, das war so close. Ah, du hast halt wen so ein Sniper. Okay, gut, na, wir haben ein Pistol. Aber manchmal musst du schauen, deine Sekundärwaffe ist dann auch normale Waffen, gell? Armistice. Wo gehen wir hin? Direkt rein, Olga, oder was? Okay, gut, gehen wir da rein. Das war ich noch nie. Ich ja nicht. Ja, Fußstellen noch nie. Ja, Train Station war ich auch noch nie, also bin ich noch nie runtergesprungen. Hills bin ich auch noch nie runtergesprungen. Shish Kebab. Shish, gib Gas. Wo gehen wir hin? In das Haus, was markiert hast, oder was? Tschüss, ich brauch keinen Fallschirm. Okay, ich nehm ihn doch. Der Feind nähert sich. Da ist einer hinter dir. Er ist fast down. Wo? Draußen. Er ist durch die Tür raus. Ich glaub, links ist er. Shipwreck. Wallah, den holen wir uns jetzt. Boah, das war Miroslav, Alter. Ich hab ihn nachgeladen. Was denn du? Ja, direkt finishen, was Davis ist. Direkt ehrenlos. Was ist denn das? Rote Zugangskarte. Ich kann's nicht mitnehmen. Da können wir eigentlich in den Bunker, falls wir mal wissen, wo einer ist. Ich kann's nicht mitnehmen. Echt? Wenn ich die aufnehmen möchte, dann ist das ja weg. Da ist einer, da ist irgendwo einer. Ich hab's. Draußen ist einer, gell? Ja. Da ist er. Visiere den Feind an. Ziel scheint feindlich zu sein. Gehen wir direkt rein oder nicht? Ich glaub, dass das der einzeln ist. Ich hab erwischt. Na, da is nochmal einer. Kontakt! Hab ja nur One-Hit gegeben, also eine Salve abgegeben. Oder? Bin unterwegs. Hab ihn geshipwreckt. Aber ich geh von der anderen Seite rein. Das is doch nimmer lol. Er is im Haus drin. Hier ist ein Sturmgewehr. Shish Kebab. Hab einen K.o. Wo is der? Na, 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 der is im Haus drin irgendwo. Ja, der is aus dem Haus raus. Weil da war noch eine lila Waffe. Der ist die MP geklaut. Panzer, Alter. Der war irgendwo da oben drin. Oben im Haus, also oben auf dem Hausdach. Schütteln wir das einfach ab. Fuck. Gib mir die Muschi. Da war einer. Da oben hat auch welche. Visiere den Feind an. Shit, Alter. Also, ich bin so. Wallah mit. Der ist immer noch da oben, glaub ich, oder? Oder ist er im Haus drin? Nee. Geh mal aufs Hausdach. Ich glaub aber, dass da vielleicht herin haben sogar. Weil es schon offen ist. Drohne über uns. Da unten, da wo wir vorher waren. Also da, da. Visiere den Feind an. Schießt du? Zwei Salven hab ich ihm gegeben. Ja, in die Tankstelle, ich hab Infrarot, wie sie drauf, ich hab noch gesehen. Zwei Salven hat er. In dem Haus ist auch einer. Der hat Shield Break, kann man eigentlich. Ah, okay, gut. Ja. Geh mal nicht rein, weil sonst verrecken wir. Ich hab kein Schild. Hab en Shield breakt. Da ist auch einer. Ich hab kein Muni mehr. Das ist mein Problem. Wo? Vor einem anderen Haus. Ja, dann ab in den Gulasch. Ja, warum geht man Munition aus? Für die Scheißwaffen. Alter, die Liz schaut immer noch zu. Liz, passt eigentlich das vom Ton her oder laggt das irgendwie? So, wo bist du? Ja. Bist du schon da? Ich bin drin, ja, aber ich bin noch nicht. Ja, ich hab gefragt, ob du bist, aber bist nicht, oder? Ich spiel grad der Terra Bear Gamers gegen Dark Wolf. Na, dann haben wir einen anderen Gulasch. Du bist dran, Kumpel. Mach dich bereit. Nein, ich bin dran. Schaut, jetzt werd ich noch wahrscheinlich verrecken. So is typisch halt. Man ist so langsam, Alter, im Gulasch. Komm. Ich hab ihn. Schönes Ding. Ich hab ihn gebimst. Alter, schon wieder Ding. Wo soll ich? Ich geh zur Quarry, wenn's dir passt. Wahrscheinlich werd ich gleich sterben. Ah! Oh ja, schau dir den Skin an, was der Typ hat. Man versteht euch klar und deutlich und es läuft alles flüssig. Okay, sehr schön. Ist aber schade. Ich mein, das ist Als ob wir noch reinkommen in die Butze. Ich mein, das ist professionell aufzeichnen, dann müssen wir bloß noch das komische Ding errichten, damit wieder ein Follower oder so kommt. Aber das check ich gar nicht, lol. Ich check gar nicht. Oh oh. Wo? Handy. Die Mistratten. Lol. was? Der hat's kaputt gemacht. Das is die Claymore nix, oder? Das is überlebenswichtig. Ich hab net so mitgeschaut. Da waren doch grad, Alter. Ich hab's doch gehört. Da hinten war einer, oder? Unten. Na, also net da, sondern hinter dir. Ja, da, genau in die Richtung. Jetzt unten irgendwo, glaub ich. Sehr schön, jetzt wirst du noch gejagt. Super schön. Jawohl. Jawohl. Da so. Warum hat man denn gar nichts gehört von denen? Optionen. Gott, du kannst immer in Optionen gehen im Spiel. Vielleicht sollt man Musik ein wenig leiser machen. Ey, Musik immer auswendig zock, Alter. Ja, ohne ist der fucking, da ist so stark über das. Ja, aber ich muss mir jetzt so ein Ding suchen. Wie heißt denn das? Non-Copyright. No Copyright. Es gibt für YouTube Musik einen Sender. Die Frage ist, ob das wirklich No Copyright Zeig ist. Also, weiß ich nicht. Es ist besser, wenn man, glaube ich, in YouTube selber sucht, oder? No Copyright. Der Feind springt über dem Gebiet. Wie wär's mit ein paar Zielübungen? Der Einsatz geht bald los. Geht schon los. Vorbereitung. Ja. Wo bin ich denn gelandet? Alter, was ist hier auch noch gestorben? What the fuck? Wir haben uns gegenseitig umgebracht, oder was? Wie bringt man da sowas zu? Ehrlich. Ach, es ist ja Salven, stimmt, wa. Bin immer so abgeschissen. So, nachher kommt der Schober auch noch, ne? Wie viel Schild hat denn die Ratte? Genug Training, jetzt wird es ernst. Wo gehn mer hin? Park oder was? Direkt rein? Oder? Wo da? Park. Das heißt Park, nicht Park. Ich sag den Park, du Depp, und nicht den Park. Ja, Alter. Nicht so anstößige Wörter da. Ja. Du Sissleck. Da oder wie? Ja, da halt, ja. Atombombe, ich schaff's nicht zu den Waffen. Doch. Okay, Leute. Aber als Sniper, was ist, bist du? Er wird hängen, du Mongo. Da ist auch ein Sniper. Hey, wieso hab ich jetzt die Waffen noch nicht gekriegt, Alter? Hey, wundert's, dass da gar keiner runtergegangen ist. Vor uns zu zementieren schon miteinander. Ja, meistens sind's da hinten irgendwo, gell? Markiere Wegpunktkoordinaten. Was haben die da gemacht? Der hat untergelegt oder was? Warum? Klassiker. Ah, ja. Ich muss gehen. Tschüss. Tschüss, Liz. Hoffentlich is schon weg. Ja, wahrscheinlich is er schon weg. Ich weiß net, wann sie die Nachricht geschrieben hat. So, zum Glück. Müssen wir unsere Einlogdaten noch ändern. Die einzigsten wahren Einlogdaten hab ich. Ich kann euch alle rausschmeißen. Ja, du weißt ja, wie man Rasia vermissen. Wer schießt denn da eigentlich? Das ist voll nah, oder? Ding, das ist echt so. Raketenwerfer. Munition haben sie auch überall liegen lassen, die Lelex. So, Lelex. So, wieder liegt da viel Munition. Und da geht's auf. Kann ich benutzen? Nein. Nein, aber kannst trotzdem oben. Das war jetzt die Säule. Gehen wir hin? Was nicht? Bin ich jetzt? Du bist immer noch oben, oder? Oder bist du ganz oben? Das ist ein Gegner. Der ist in dem fetten Haus da verschwunden. Die haben da eine verschwunden. Die werden gleich auf dem Dach stehen, schätze ich. Ja, da ist ein Seilrutschen. Vorrücken zu meinem Wegpunkt. Push mal auf. Ich hab zwar schlechte Waffen, aber von mir aus kann ich was machen. Ist doch scheißegal. Verreck mir zwar eh gleich wieder, weil ich kacke bin, aber können wir gern machen. Ja, doch kann. Feindliche Drohne über uns. Stimmt, aber Das Gas breitet sich aus. Es war so klar, es war genau das, was ich gesagt hab, dass die Wichser da oben haben. Das Problem ist, wenn wir jetzt reingehen und die haben eine Pump oder so, dann haben wir gleich tot. Okay, warte, ich fahr oben. Hast du eine Ladung platziert oder waren das die? Aha, das müssen die gewesen sein. So. Ich sammel schnell ab. Ich war beim Ausgang. Das Problem ist, der Wichser hat da eine Ladung hin platziert, da wo ich nicht hinschießen kann. Alle sind Der im Treppenhaus, gell? Ja, ja, ich steh unten. Oh ja, ich seh's. Feuern aus allen Rohren auf mich! Benutze Chemie. Gehst du von unten rein, oder? Ja, ich bin schon fast um, glaub ich. Also da in dem Stockwerk kannst. Markiere Wegpunktkoordinaten. Irgendwo. Aber die können jetzt unten sein, weil da Aufzug ist. Okay, die haben doch einen Aufzug oben. Ja, gehen wir einfach oben, oder? Ja, wow, der bleibt, der geht gut über Treppen, aber über. Okay, dann geh ich über Treppen. Okay, die Mann haben weg, da war die Ausgang. Die Muschis. Was ist grad du, das komische Geräusch, oder? Hinter dir hab ich grad komisch erwischt. Okay, gut. Nee, Mann, die haben über alle Berge. Was hat denn das für Muschis? Meistens campen sie ja dann irgendwo in einem Eck. Oh, geh mal hin, holen wir uns den Kopfgeldauftrag. Ziel identifiziert. Bringt das Schwein zur Strecke. Hast du die aufgemacht? Ja. Ich hab immer noch keine geile Waffen. Die sind in dem Haus drin vor uns. Ah, da oben, da oben ist einer geflogen. Feinde im Gebiet! Bist du getroffen, oder? Ja. Also da ist grad irgendwo einer runtergeflogen, da, genau vor uns. Zielpunkt markiert. Die müssen rein theoretisch genau vor uns sein. Ich glaub, die sind da oben. Vorrücken zu meinem Wegpunkt. Da ist einer bei mir. Der hat Shield Break. Rohren auf mich! Oben ist auch noch einer, Alter. Oben, K.o. oben. Ja, ich komm jetzt selber her. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Alter, der One-Shot, Mann. Wallah mit. Gut gemacht. Der ist bei mir gewesen. Du bist jetzt im Gulag. Du bist jetzt im Gulag. Kämpfe, um erneut eingesetzt zu werden. What? Hat er die auch erwischt, oder was? Kampf gewinnst. Ja, aber wieso gibt's jetzt im Gulag immer nur Sturmgewehr, Mann? War's das. Bei mir ist kein einziger Hit und er trifft mit drei Hits, obwohl ich mein Schild voll gehabt hab, hä? Etwas abgekriegt. Bring Ja, dich heim. Ich bin tot. Geil. Komisch. Genau dann, wo ich ihn gesehen hab, hat er mich auch gesehen. Was ist er für ein Lelek, Alter? Das war ein harter Kampf da draußen. Bist du auch tot? Sehr schön. Ja, er einfach. Mann, wir haben immer noch so schlecht. Das war grad lächerlich, wie der gespielt hat. Ah ja. Das war grad lächerlich, wie der. Ich mein, der Schober kommt auch gleich wieder. Der spielt Cold War. Alter, was ist denn das für einer? Ah, 31er. Sollen wir mal fragen oder nicht? Wen? Schober. Mir ist wurscht. Aber wahrscheinlich hat er wieder Angst vorm Streamen. Das kann's sein. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ah, wie lang braucht denn der Rocket Launcher, bis er schießt, Alter? Shish Kebab. Genug Training. Jetzt wird es ernst. So. Immer Farmland oder der Klassiker. Battle Royale. Wähle einen Einstiegspunkt für dein Team, Soldat. Das Gas meiden. Schnell in die Sicherheitszone. Der Schuh war tatsächlich schlimm, Alter. Angriffsfreigabe für alle Ziele. Ich hab en Herzschlagsensor. Ich hab nur e Pistol. Weil einfach keiner da is. Gib mein Ding wieder her. Was? Mein Herzschlag-Kack. Ich kann ihn abwerfen. Oh fuck. Er muss was anderes aufsammeln. Da bist du jetzt der Sucher dabei. Ich hab doch e Stimpack grad aufgenommen. Ich hab zwo. Hä? Wie dumm is das Game? Da hat jemand geschossen, was? Ist das Ding über oder unter uns? Kopfgeldziel identifiziert. Bringt das Schwein zur Strecke. Da liegt er, der Herzschlag. Wo? Da. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Mercy. Geh mal zu dem Typen, oder was? Alter, du bist schon wieder so weit weg, Mann. Achtung! Feindliches Team verfolgt deine Position. Ist einer. Lol, ich hab ihn gar nicht gesehen. Ich bin so schlecht. Ich hätt mich einfach ducken sollen oder so. Ich hab gar nichts gemacht. Ich hab den gar nicht gesehen. War der direkt tot oder Bedrohung ist auf hoch, gell? Ja, ja, ist da irgendwo. Betäubungsgranate rein. Scheiße. Ich wollt mich eigentlich wieder heilen, aber. Ey, was hat das grad bei mir gelaggt, Mann? Holy shit, was war das? Lebst du? Na. Na. Ich hab nix getroffen, weil es hat so dumm gelaggt grad, Alter, what the fuck? Sehr geil. Du kannst Zielübungen bei Waffen machen. Sportgelände macht keinen Eindruck. Mit geworfenen Steinen übrigens auch. Pass gut auf, du wirst bald da draußen. Du bist dran, Kumpel. Mach dich bereit. Oh, jetzt bin ich in einer Runde. Oh. Hör zu, Soldat. Schon wieder Sturmgewehr, Alter. Geht's wieder an die Front. Aber wenn du verlierst, ist es aus. Schalte sie aus oder nimm das Ziel. Ja, du bist da tot. Es ist so lächerlich, Alter. Unterwegs. Nur noch du bist von deinem Team übrig. Bring es zu Ende. Du wurdest übel zugerichtet. Für dich geht's zurück zur Basis. Ich hab hier was gefunden. Falls jemand Plünderungsauftrag. Verstanden. Ja, nee, so is. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Wieso hab ich irgendwie das Gefühl, dass der Shady zuschaut, aber ich weiß net, warum. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Oder schaust du zu, Tobi? Ich schau net zu. Das kann ich mir eigentlich aa net vorstellen. Der spielt, glaub ich. Ja, nee, mein Aim ist immer noch räudig wie Scheiße. Für den Einsatz im Kriegsgebiet. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ah, aber gehn ma net Military oder so, sondern gehn ma weiter unten, oder? Gehn ma hin? Weiß ich net. Ich aa net. Battle Royale. Achtung, das Gas breitet sich aus. Zur Sicherheitszone gehen. Ja, gehn ma Storage schauen. Die Stelle sieht gut aus. Bist du der Truppanführer? Ich. Ja. Ich hab schon, das Truppanführer ist gesprungen, lol. Bestätigt. Ich bin da, ich hab den Stern da, hey. Fuck, ich komm net so weit. Bin bei de Heiser draus gelandet. Angriffsfreigabe für alle Ziele. Feinde landen im Einsatzgebiet. Is da net mehr Waffen in dem Haus dran? Schon so ein Fail hast. Dumm, dumm, dumm. Alle dumm. Wird abgeschossen. Mein Gott, da, grad wenn ich in Deckung geh wollt, Alter. Wo is er denn? Ich seh ihn net mal. Ah, da. Lol, ich hab en K.o. Ziel bestätigt. Ah, das is schon wieder. Der war jetzt geil, der Dude. Der war einfach a Deutscher. Was für ein Voice, du? Ja. Ach, jetzt komm. Der Klassiker. Ja, du bist aa im Gulag, bist aa verreckt. Ja, weil da nur einer vorhin gekommen is. Aber ja, so scheiße, Alter. Und ich war fast da, weil ich nur Pistol gehabt hab. Ich hab wieder keinen Bock auf Gulasch, wenn die ganze Zeit so kack Sturmgewehr, Alter. Das mit der Einzelschuss-Ding, Ding wär viel besser gewesen. Hör zu, Soldat. Wenn du hier gewinnst, geht's wieder an die Front. Aber wenn du verlierst, ist es aus. Schalte sie aus oder nimm das Ziel ein. Oh, jetzt bist du dran. Ja, du hast. Hab ich gar nix gesehen. Zurück zur Also, hab grad mitten gschaut. Ja. Dein Team kann dich noch freikaufen, wenn es genug Geld hat. Hey, Tobi! Wenigstens einer, wo gut is. Und sterben. Ohne Fallschirm war das jetzt. Da waren schon a fix. Da. Da waren safe auch. Ja, da waren, hab ich ja grad gesagt. Einfach pushen. Mann, ich bin gar nicht eingespielt, Alter, Alter. Das geht mir schon wieder so auf den Sack, Mann. Oh, die is nice. Oh, die is auch geil. Das is e Heli. Oh, Alter, um 100. Ah, die is auch geil, Alter. Was hast du für geile Waffen, Mann? Markiere Versorgungsstation. Hab ich Versorgung? Lol, hab ich die gepingt? Ja. Kann ich mich nicht daran erinnern. Pass auf. Ah! Ich hab's noch gesehen im Augenwinkel, Alter. Holy shit. Ich war ja fast voll eingekrumpelt. Alter, das geht um 100 Dollar nicht aus, oder was? Ich glaub, der is ganz oben. Sind zwei. Feindbeschuss! Der hätt ja nicht finishen sollen. Tja, jeden anderen trotzdem den Kampf. Die war One-Hit. War wurscht gewesen. Ja, halt, wart einmal. Nein, der Schober hat immer nix geschrieben. Ja. Was darf man jetzt eigentlich alles sagen und was darf man nicht sagen? Lol. Ja, das darf man sagen, das ist klar. Denkst. Ah, ja. Das dauert immer so ewig asozial lang, bis die Runden geladen hat, oder? Obwohl die Map immer die gleiche ist. Ja. Ach so, wir spielen mit PS4-Spielern zusammen, gell? Warum nur? Wie kann man's rein theoretisch ausstellen? Ich glaub, dann geht's schneller. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ich muss nochladen, ich muss nochladen. Da schwebt einfach eine Leiche in der Luft. Was war das für ein Vollidiot, Alter? Der Feind nähert sich. Hauptsache, es macht nur Shield Break, der Rocket Launcher. Sei denn, du triffst gut. Ich hab die. Ach so, es ist schon wieder kurz vor Ende, ich denk mir so, warum kann ich den nicht hitten, Alter? So. Komm mal hier. Ich weiß nicht. Gib mir Farb. Ja, weiß ich nicht. Ja, geh mal farmen, oder? Battle Royale. Gas nähert sich deiner Position. Beweg deinen Hintern. Ja, klang da wieder. Absprungzone! Bereit machen! Ja, vergesst es! Das ist unsere Absprungzone! Bereit machen! Ja, vergesst es! Wie sie da rausfallen. Bin ich gespannt, ob da andere Leute gingen. Ja, da ist einer. Ja, ich sieh's. Wupp. Alle Ziele im Einsatzgebiet eliminieren. Waffe? Also du bist, du, Alter, ich hab dein Ding nicht gesehen, weil du direkt in mir gestanden bist. Ich hab da nirgends Waffen han, Alter. Ich hab bloß e Pumpe. Ja, ich hab bloß Pistol. Da ist er. Zielpunkt markiert. Waren beide. Warte, ich versuch einen zu holen. Komm. Ja, das hat gut. Alter, wie die immer gleich finishen, die Hurensöhn, die Wichser halt, ne? Ah! Das ist der Gulag. Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden. Schon wieder der scheiß Gulag, Alter. Jetzt werd ich wieder verkacken, weil ich gegen irgend so einen Spasten spielen muss. Du bist dran, Kumpel. Mach dich bereit. Springen alle immer rum wie der Britsche, Alter. Hör zu, Soldat. Ja, Sturmgewehr natürlich. Wenn du hier gewinnst, geht's wieder an die Front. Aber wenn du verlierst, ist es aus. Hey, hoppla! Boah, Alter, boah, Futzel Leben. Wo ist jetzt der hier, der zweite? Der war auch fast down. Hast du einen gekillt? Ja. Such mal schnell Waffen, lol. Okay, aber Uzi. Er ist bei mir. Wo? In dem Haus. Feinde im Gebiet! Da drin. Ja. Da war er grad. Ja, hat Shield Break. Schon wieder drin. Aber er lebt noch. Er ist nicht direkt gestorben. Ich hab gar kein Schild gehabt. Und ich hab gar kein Damage gemacht gefühlt. Jetzt bin ich schon wieder tot. Alter, ich bin so schlecht. Ich tu jetzt alle Spiele deinstallieren, bis auf Black Ops Cold War und Warzone. Warum? Damit ich gut wär. Markiere Versorgungsstation. Zum Kotzen. So, da bin ich wieder, bereit zum Sterben. Schießt du, oder? Na, das san Gegner irgendwo im Farmland. Feindliche Drohne über uns. Wir sind noch nicht vollständig. Scheiße. Sicherheitszone sammeln. Das hört sich irgendwie nach dort drüben an. Setze einen Sammelpunkt. Na. Das war ganz nah. Alter, gib doch endlich mal geile Waffen, Mann. Da war e Panzerungskiste, aber du bist jetzt gegangen. Hol sich jemand diese Panzerung. Jetzt will ich wieder aus, Alter. Ja, ich hab bloß Panzerung geholt, hä? Ist doch geil, ja, gut. Gut, auf jeden Fall. Da oben drin. Ah, unten drin auch noch. Unten war da auch einer. Der hat den gesagt, Scheiße. Ja. Wieso haben die alle die guten Waffen, Alter? Aber er hat uns nicht mal gesehen, aber woher hat der gewusst, dass wir da haben, hä? Herzschlagsensor. Der hat einen, aber wir waren nicht mal drauf angezeigt. Doch. Hey, bei mir war da nix. Hast du die Abschusscam gehabt? Ja. Von dem unteren oder von dem oberen? Von dem oberen. Ah. Ja, ja, bei mir waren aber Punkte. Bei mir war das komplett grün. Ich hab so wie keiner gesehen. Wuhu! Ja. Das war ein harter Kampf da draußen. Zurück zur Basis für die Einsatzbesprechung. Ah, das is schon wieder ein schöner Tag heut, Alter. Das is schon wieder so, dass ich gar nicht aggressiv werd. Ich bin kurz davor, dass ich einfach keinen Bock mehr hab. Ja, ich auch nicht. Was magst du sonst spielen? Keine Ahnung, gar nix gerade. Spielen wir wieder mal Need for Speed. Na, braucht wahrscheinlich ein Update. Oh, das war gut. Hm? Wie du das geschickt hast. Das Video mit den Boxen. Mhm. Ja. Da hab ich direkt an Ding denken müssen. Die mir aufgefahren nach Köln. Ja, wusste. Ja gut, also bei uns war's eigentlich angenehm, nur am Bridge hat's halt zerscheppert. Ausrüstung und Waffen überprüfen. Die soll froh sein, dass die da Vollgas war. Die Box war auf Vollgas. Na. Der Feind nähert sich. Die hätten auf Vollgas da können, dann. Ah ja. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Schöner Assist hab ich gekriegt, wen ich grad drunter hab, verstehst? Oh, ich bin so schlecht im Snipen. Du hast wieder Update. Ah! Tödliche Präzision. Gut, das war genug Vorgeplänkel. Jetzt wird es ernst. So. Ich frag mich halt immer noch, ob die eine Zuschauer, die wir haben, ob das ich bin. Weil ich das quasi laufen hab. Oder ob das wirklich ein Zuschauer ist. Tja. Battle Royale. Aber ich weiß es nicht. Wähle einen Einstiegspunkt für dein Team. Geh mal hier, geh mal Storage schauen, bin schon mal hingegangen. Landezone markiert. Hä? Ich war nicht mehr in der Runde dabei. Sehr gut. Ich war nicht dabei. Ich mein, du hast keinen Bock mehr nach P gegangen, ach so. Du spielst noch. Ja, bei mir ist halt gelogen. Ich so, hey, warum hat er denn nicht aufgehört? Bist jetzt komplett aufgegangen. Ja, ich hab keinen Bock mehr, Alter. Das ist kurz zum Schluss, hast mich nur noch aufgeregt. Haben wir irgendwas anderes, wo wir spielen können? Na. Desktop, Spiele. Du sagst einfach na, wo du nicht mehr nachgeschaut hast. Weil ich so viel Scheiße eigentlich installiert. Hier ist es auf zum Zocken oder was? Ja, mei. Ja, gut, dann machen wir morgen oder so weiter, verstehst? Schauen wir, ob der Stream jetzt eigentlich als Video aufgeladen wird, das würde mich interessieren. Also all den anderen Typen, der wo zuschaut. Find ich gut.